I go away! Hallo Volk! Hallo Volk! Tschüss! Wir sind wieder vereint, heute auf dem Volksfest in Potza. Hier neben uns ist das Schloss Sanzosi. Das Sanzosi. Und jetzt schauen wir uns den Rummel hier an. Wir gucken uns jetzt erstmal um und dann halten wir euch. Fertig! Ey, so heftig schlimmste Afterbahn überhaupt. Als nächstes, schauen wir mal. Wie nennst du das? Bayern-Kurve nenn ich das. Ich hab keinen Namen für das Ding. Willst du noch was sagen, bevor du damit fährst? Ich würde gerne innen sitzen. Weil der Innere wird nach außen geschleudert. Und deshalb... Ich hätte mich halt gerne an dich geschleudert. Du bist halt weich. Sauvoll! Letzte Glück! Letzte Möglichkeit! Wer aber da wird hier? Kommt schon! Na los! Jetzt geht's los! Es geht los! Ich bin ganz klar! Ich bin ganz klar! Geht lasst euch, ach. Es ist zu einem riesengladen, Ja, war auch eine schöne Erfahrung. Wir kennen doch beide den Text nicht, oder? Spiti Gonzalez ist nicht für große Menschen gedacht. Ey, Ghislaine, passt hier fast gar nicht rein. Aber ich bin klein. Ich pass rein. Ich fahre raus. Okay, das war's. Ende. Ich war schon oft auf diesem Rummel hier und immer gab es einen Breakdancer, aber ich war nie auf den Breakdancer. Wenn ich jetzt mit ihr dann drauf gehe, dann ist es echt nur für dich. Cheesy gibt den Breakdancer aus. Such mir neue Freunde. Einfach Augen zu und durch. Du schaffst das Superbein. Auch zu und durch. Du schaffst das Superbein. Du schaffst das Superbein. Du schaffst das. Du schaffst das. Oh, das war's. Oh mein Gott, ich kann keine. Ohaah. Ohaaa. Das mag ich ja nicht. Ohaah. Oh. Hilfe! Okay, reicht! Reicht! Oh mein Gott! Excuse me! Oh mein Gott! Das war so schlimm! So schlimm war es auch nicht! Es war voll lustig! Ich bin voll fertig! Aber das hast du richtig gut gemacht! Ich danke dir! Also wir haben uns jetzt noch ein paar gebrannte Mandeln gesnackt und so ein Nussmix Ich habe eben noch eine Zuckerwatte gegessen und allein eine Schokobanane Und das war es dann jetzt auch! Wir wünschen euch noch einen schönen Tag! Schöne Woche! Und ein schönes Restleben! Schönes Restleben auch, ja!